country roads, take me home to a place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. Hallo liebe Leute, hier ist Christian von Christians How to Plays, der mit dem Hut. Ich begrüße euch ja zu einer meiner Feuerlager-Lessons, Feuerlager-Lieder-Lessons, das ist ein cooles Wort. Und zwar heute geht es um Country Roads, ursprünglich von John Denver. Ist ein cooles Lied, was auf jeden Fall am Lagerfeuer muss dabei sein, ist einfach so. Und ich habe das jetzt vorhin so ein bisschen in diesem Western-Style angespielt. Wir werden aber gleich noch einfach einen normalen Anschlag kennenlernen. Und ja, eigentlich gar nicht so schwere Akkorde. Wir haben hier ein Capo im zweiten Bund. Akkorde sind E-Moll, G, D, also jetzt keine Barrés oder so. Und ist ganz angenehm eigentlich zu spielen. Ich hoffe, euch hat mein Gesang nicht allzu verschreckt. Aber es geht ja hier ums Spielen und nicht um Singen. So, wir werden jetzt direkt reingehen und das Lied ganz, ganz einfach werde ich euch erklären. Ich würde mich freuen, wenn ihr bei Facebook vorbeikommt, mich da addet. Da könnt ihr bleibt ihr immer auf dem Laufenden und da könnt ihr mir Fragen stellen, könnt bei Diskussionen beiwohnen und. Und wer mich unterstützen möchte, kann hier mich bei YouTube abonnieren und hier auf Mag ich klicken. Das würde mir sehr weiterhelfen. Wenn jetzt Leute die Noten und die Tablatur brauchen zu dem Lied, das rate ich euch an, weil jetzt einfach so aus der Lesson oder sich dann die Lyrics besorgen, da könnt ihr mich gerne anschreiben, kommt bei meiner Homepage vorbei, da gibt es so einen Link zu den Tabs, da findet ihr aber auch alle anderen Lessons, die ich bis jetzt schon gemacht habe, so eine Suchfunktion gibt es da auch, da könnt ihr schön die Lessons und die ganzen Videos dann finden. So, wir gehen jetzt in die Noten rein von Country Roads. So, also, Capo, zweite Bund, ja, macht euch das Capo schön parallel zum Bund, ja, schön gerade. Ist das gerade? Nein. Schön so gerade an dem Bundstäbchen entlang. Ihr müsst darauf achten, wenn ihr eine Western-Gitarre habt ihr meistens ein gekrümmtes Griffbrett. Da braucht ihr dann auch solche runden Kapos. Wenn ihr eine Klassikgitarre habt, dann braucht ihr ein gerades Kapo. Ja? Ihr könnt das ganze Lied aber auch ohne Kapo spielen. Ja? Ihr könnt das ganze Lied in einer anderen Kapo-Position machen. Wie gesagt, das sind Feuerlagerlieder. Ich spiele das jetzt im zweiten Bund, weil das Original nämlich auch im zweiten Bund ist. Ja? Da könnt ihr nämlich auch das Original dazu nehmen und einfach da mitspielen. Geht auch. Ja, also, wir spielen jetzt als erstes das G. Da gehen wir mit dem Mittelfinger in den dritten Bund auf die G-Seite. Jetzt machen wir kurz mein Mikro noch ein Stück zur Seite packen hier. So. Dritte Bund auf die E-Seite. Zeigefinger, zweite Bund auf die A-Seite. So, die G-Seite, die D-Seite, die G-Seite und die H-Seite bleibt frei und der kleine Finger geht unten auf die E-Seite. Was bei solchen Liedern jetzt auch oft gemacht wird, dass man hier mit dem Ringfinger spielt. Also der Ringfinger geht auf die H-Seite, müsst ihr aber nicht unbedingt machen. Ihr könnt auch, wenn ihr jetzt nur das mit der E-Seite spielt, könnt ihr auch mit dem Ringfinger hier unten hingehen. Das geht auch. So, danach brauchen wir ein E-Moll. Zeigefinger, zweite Bund auf die A-Seite, Mittelfinger, zweite Bund auf die D-Seite, alle anderen Seiten bleiben frei. E-Moll. Jetzt haben wir das D. Zeigefinger, zweite Bund auf die G-Seite, Ringfinger, dritte Bund auf die H-Seite und Mittelfinger, zweite Bund auf die E-Seite. So, jetzt das C. Da gehen wir mit dem Ringfinger in den dritten Bund auf die A-Seite. Mittelfinger, zweite Bund auf die D-Seite. G-Seite bleibt frei. Zeigefinger, erste Bund auf die H-Seite und die E-Seite unten bleibt auch frei. Müsst ihr schön hier die Hand nach vorne packen. Dann könnt ihr schön durchziehen. Shenandoah und dann wieder River. Ja, also G, E-Moll, D, C, G. Da hört ihr schon, ja, dieses Almost Heaven, West Virginia,
Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Ja, dieses Shenandoah River wird halbtaktig gespielt. Also, wenn wir immer 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4 und so weiter. Ja, kann man eigentlich so ganz gut üben. Ihr könnt das Lied auch mit dazu nehmen. Ist ein sehr, sehr schönes Lied, um überhaupt die Akkorde so zum Wechseln zu üben, weil es doch sehr langsam geht. Ja. Wir haben allerdings im Originallied ist es immer so eine Sache. Er spielt es manchmal, spielt er es mit Fingerpicking, dann spielt er es manchmal nur so mit Akkorden. Ich finde diesen Western-Style ganz cool. Also gibt es auch eine Version von ihm. Das machen wir jetzt mal. Weil wir haben jetzt ja gerade immer nur einmal dort dann runtergespielt, das könnt ihr auch machen, um dann dazu zu singen, dieses Almost Heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Ist ganz cool, wenn man das dann einmal einspielt, aber spätestens im Refrain, bei dem Country Roads, Take me home to the place I belong. Da müsste man dann schon etwas dynamischer anschlagen. Und er macht das aber im Original, macht er das dann so, dass er eigentlich die ganze Zeit durchgängig durchsteht. Also zwischen Strophe und Refrain ist nicht so wirklich viel Unterschied. Jetzt, das soll ja eine Lagerfeuer-Lesson sein. Lagerfeuer ist man immer etwas reduzierter. Also ihr braucht euch nicht unbedingt an das Original zu halten. Es gibt auch sehr, sehr viele Lieder und auch Akkordübersichten, die sich abheben von den Originalliedern, dass man einfach nur mitspielt. Jetzt habe ich euch hier aber schon mal eine Version oder ein Lied rausgesucht, was man eigentlich recht original nachspielen kann. Und das finde ich immer ein bisschen besser, wenn je originaler es klingt, desto besser. So, und jetzt bei der Strophe können wir halt diesen Western-Anschlag machen. Da geht ihr jetzt einfach mal mit dem Daumen, spielt ihr oben mal die E-Seite an. Und jetzt spielt ihr unten die untersten Seiten zweimal an. Ja. Dann geht ihr mal auf das E, spielt genau oben die E-Seite an. Jetzt kommt das D, da spielt ihr dann die D-Seite als Bassnote an. Jetzt kommt das C, da spielt ihr oben den dritten Bund auf der A-Seite an. Ich weiß, es ist schwer, aber es ist halt eine schöne Übung. Und dann das G wieder. Ja, wenn man das mit Gesang macht. Almost Heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Ihr seht, es ist recht langsam. Ihr müsstet etwas schneller machen. So. Almost Heaven, West Virginia. Und dann wird es schon ein bisschen knifflig. Also eventuell könnt ihr das auch nämlich so machen, wenn ihr das mit der Einzelnote nicht ganz so hinkriegt, habe ich das bei vielen Schülern bei mir im Unterricht, dass sie dann anstatt immer die Seite anzuspielen, einfach nur oben die obersten Noten anschlagen. Ja, spielt ihr einfach nur oben so diese ersten Seiten des Akkords, beim E genauso, beim D dann auch. Immer bam, backa, na down, down, up, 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 down. Jo, sehr schön. Ach, guck mal hier, das sehe ich jetzt gerade. Hat eine Schülerin bei mir im Unterricht gemalt. Ist das schön? Ein Einhorn, der Star des Internets. Ein Einhorn wurde mir gemalt. Schaut euch das mal an. Ah, ist das schön. Mit einer Sonne und dann ganz viel leer. Wenn ihr möchtet, könnt ihr mir auch gerne Bilder malen. Schickt es mir zu. Ich zeige euch das dann in den Videos. So, jetzt nach dieser Strophe, nach Growing Like a Breeze, kommen wir in den richtigen Refrain, auf den wir schon die ganze Zeit gewartet haben. Wir wollen mitgrölen, wir wollen mitsingen, wir wollen Country Roads, Take Me Home. Also, wir haben bei Country Roads, kommen wir in das G. Jetzt Take Me Home, dann haben wir ein D. To the place, E. Und danach C. I be long, long.
West Virginia, wieder G, Mountain Mama, take me home, country roads. Also Akkorde sind auf jeden Fall anders als in der Strophe, aber es sind keine anderen Akkorde. Ja, so viel erstmal dazu. G, D, E, Moll, C. So, jetzt könnt ihr da auch immer diesen Anschlag weitermachen. Auch wieder von oben. Oder ihr macht es schwer. Und wer richtig Hardcore sein will, der spielt immer noch eine andere Seite an. Also zum Beispiel beim G. Und dann spielen wir die A-Seite an. E, A, E. Das ist der richtig schöne Country-Rhythmus. Hört man auch sehr oft bei Johnny Cash. Dann beim D haben wir das D. Und da könnt ihr dann das A spielen auch wieder. E-Moll, E, A, E, A, E, A und C. A, D, A, D, A, D und G wieder. A. Ist aber sehr schwierig. Macht das dann ruhig. Ich denke, sehr, sehr viele Leute, die sich das Video jetzt angucken, werden eher so Anfänger sein und werden damit sehr viele Probleme haben. Gerade wenn ihr dann singt dabei. Spielt er einfach wieder dann oben die Seite. Ja. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama und so weiter und so fort. Oh, ich merke gerade, ich rutsche ein bisschen in der Stimme ab, aber ich bin ja auch kein Sänger. Ihr könnt bestimmt alle viel, viel besser singen als ich. Ich sage immer, wenn ich zur DSDS gehen würde, wäre ich auf jeden Fall in den Top 10. Aber nicht in den guten. Okay, ja, eigentlich war es das schon fast. Wir haben später noch so eine Bridge. Ja? Diese Bridge, dieses I hear her voice in morning hours. She calls me, the radio reminds me of my home far away. In driving down the road, I got a feeling that I should have been home yesterday. Da haben wir halt I hear her voice auf D. In the morning hours she calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down the road. Und jetzt haben wir ein F. Oh nein. Ich sage euch aber, hier in den Akkorden steht jetzt F. Ihr könnt da auch ein A-Moll spielen. A-Moll ist etwas leichter, hört sich ein bisschen an wie ein F. Ja, ist harmonisch etwas so in der Nähe. Da könnt ihr geht ihr mit dem zweiten, mit dem Mittelfinger in den zweiten Bund auf die D-Seite. Ringfinger, zweite Bund auf die G-Seite, Zeigefinger, erste Bund auf die H-Seite und dann spielt ihr das so durch. Down the road. Dann I got the feeling, oh. Da ist noch ein anderes Lied. Ringfinger, dritte Bund auf die A-Seite. Feeling that und I should have been home yesterday. Yesterday ist D und dann D7. D7 ist Mittelfinger, zweite Bund auf die G-Seite. Zeigefinger, erste Bund H-Seite, Ringfinger, zweite Bund E-Seite und dann ab der D-Seite runter. Ja, das ist dann diese Bridge. Und dann geht es wieder in den Chorus rein. Country roads, take me home to the place I belong. Ihr könnt aber auch, wenn ihr jetzt das beim Lagerfeuer singt, könnt ihr auch die Bridge einfach weglassen. Ja, wird oft gemacht. Bridge ist jetzt, wenn ihr dann schön zusammensitzt oder so ein bisschen singt, ist es eigentlich gar nicht so wichtig. Viel cooler ist dann immer Strophe, Refrain. Aber hier habt ihr dann halt auch die Bridge. Wie gesagt, wenn ihr die Noten und die Akkordübersicht habt, dann meldet euch bei mir, die bekommt ihr dann. Ja, ich würde mich freuen, wenn ihr das Video hier liked und teilt und anderen Leuten zeigt, die auch Gitarre spielen oder lernen möchten. So, haben wir denn jetzt alles? Wir haben die Anschläge gemacht. Ihr könnt übrigens auch, wenn ich jetzt das mal ganz hinten nochmal dran packen, ich könnt auch einfach, wenn ihr dazu singt oder bei anderen Leuten dann spielt, könnt ihr auch einfach nur Country Roads, take me home to the place I belong. Könnt ihr auch einfach machen, ja, einfach hoch und also von oben nach unten. Ist zwar ein bisschen langweilig, aber ihr müsst auch das so sehen, wenn die Leute alle mitsingen, haben die meisten so ein bisschen Probleme im Takt zu bleiben, ja, und wenn ihr schon dann so einen Westenanschlag schlagt, kommen die manchmal so durcheinander, ja, oder auch ihr sollt ja auch nicht durcheinander kommen, ja, aber ich finde schon bei dem Lied, weil es halt ein Country-Song ist es schon cool, so einen Country-Rhythmus dann da reinzumachen.
Okay. Ja, ich glaube, das war's. So, liebe Leute, das war Country Roads von meiner Lagerfeuer-Lieder-Serie. Ich hoffe, ihr könnt das jetzt spielen und konntet das leicht lernen. Wenn ihr Feedback habt oder Meinung oder Tipps oder Lob, ist auch immer gerne gesehen, dann schreibt mich einfach an, kommt bei Facebook vorbei, schreibt mich halt da an, bei Twitter oder hier bei YouTube. Ne? Abonniert mich, liked hier das Video, wenn ihr mir helfen wollt. Und wer Probleme hat oder Fragen oder spezielle Dinge mit mir durchgehen möchte, kann gerne mal das Angebot meiner privaten Videolesson nutzen. Da kann ich euch immer sehr, sehr gut und viel weiterhelfen. Das haben schon sehr viele Leute genutzt. Ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video. Christian von Christians How to Plays, der mit dem Hut. Macht's gut, liebe Leute. Ciao, ciao.